aus der Banater Geschichte im Reim. Die Auswanderung. Wenn mein Otto Hemmweh hat, erzählt er mir immer von Banat. Ich höre zu und froh und froh. Warum sind unsere Ahnen ausgezogen? Mein Kind, vor 200 Jahren und noch ein paar mehr, war in deutschen Ländern das Leben schwer. Und Krieg und Not und Tod und Pein war im Schwarzwald, Elsass und am Rhein. Nur da und wochenlang im Rhein war die Donau Rhein und Main zu klein. Es steigt und steigt die Wasserflut, verschlingt Herd und Heim und Ernte gut. Das Viech ist tot, verfall die Eiser. Noch mehr Soldaten braucht der Kaiser. Die Werbe drummeriert und riert, gar mancher Bursch wird in Kette quiert. Vor Graf und Fürst war Hass und Reh mehr als ein Mensch seit eh und je. Der Bode hat nie mehr alle ernährt, das Leben war kein verrückte Nagel wert. Damals, fast zur gleichen Zeit, hat Prinz Eugen das Banat befreit. Vertreibt Osman und Janitschare, wo 140 Jahre die Herrscher waren. Wem nützt das Land, wo keine Menschen sind, freut sich die Staatskanzlei in Wien. Da schickt der Kaiser sein Werbe aus, in deutsche Länder ziehen sie hinaus, verbreitet dort ihr Angebot, eine Hoffnung schimmelnde Not. Pro Familie gibt's Feld, Hof und ein Haus, 6 Gulden zahlen wir jedem aus. Der erste Sommer, ein Wahn und ein Bluch, vor jedem ist dort Platz und Feld genug. Neue Dörfer, Kirche, Schule, Häuser, Lehnsherr mehr, nur am Kaiser seid ihr im Banat dort untertan. Steinfrei ist Haus und Herr und Wohn und Deutsch dürft ihr dort unbleiben, niemals darf jemand euch vertreiben. Es war ein Falsche mit Vogt und Grafe. Es war nicht billig, sich frei zu kaufen aus der Zehnt und aus der Leibeigenschaft. Für eine neue Heimat aufzubauen, braucht man Mut, braucht man Kraft, Glaube und Selbstvertrauen. Das alles hat unser Ahnen geschafft. Banater Geschichte im Schwäbischen Rhein. Nur 200 Jahre. Wenn mein Otto Hemmweh hat, erzählt er immer von Banat. Ich höre zu und froh und froh. Wie war's 200 Jahre denn noch? 200 Jahre, mein Kind, eine lange Zeit. Banat war Tränen, Hoffnung, Leid. Bei Nachbarn haben sie zuerst gewohnt, hat sich die weite Reise gelohnt. Es Hemmweh nagt und auch der Kummer. Was nützt der Hausplatz mit dem Nummer? Doch Haus um Haus ist dann erstand, in Nachbars Hilf nur Wiener Plan. Die Mauer gestammt, der Dach von Stroh, wie glücklich sind sie hingezogen. Mit Fleiß und Schweiß und Gottvertrauen kann man eine neue Heimat wieder bauen. Ums Dorf, die Felder leihen trocken, wie hell klingen vom Turm sonntags die Glocke, wo ein Schwurbelbluch sein Furche zieht, geht urbar Sumpf und Moor und Ried, wo Sichler schneiden die goldene Ehre, da meint man, es könnte noch besser werden.
Doch besser ist es lang nicht gehen. Pest und Cholera rafft so wahllos hin, trotz Missernte und Wassergefahr. Sie haben die Hoffnung nie verloren. In Budapest, die große Herren, wollte, dass wir Schwube Magyare wären. Niemals wird es ihm gelingen, unser Schwubisch abzubringen. Für deutsche Brauch und deutsche Sitt haben wir jahrhundertelang gelitt. Wie viel Tränen kommen leid, war wegen dem in Heck und Heid. Die drei zu Spruch, Sitt und Fahne, halle mir so wie unser Ahne. 200 Jahre deutsch zu bleiben, kann man nicht in dem Satz beschreiben. Dann ist die Monarchie verfall. Ich glaub nicht nur an den Revolverknall. Banat haben sie in drei geteilt, als hätte sie sich im Sumpf gequält. Kein Sieger freut nur Land und Leid. So war's, so ist es auch noch heut. Fleißig gearbeitet haben wir geschuft. An Heiser zeigt sich eine gewisse Kluft. Vom Weiden hat man schon gewusst, wo man grüßt Gott oder anders grüßt. In den 30er Jahren, mein Kind, eine neue Zeit zum Hoffen, das sah ich dir heute ganz offen. Wir haben gehofft und geglaubt an Berlin. Stiefkinder waren wir schon lange in Wien. Es war, als fände eine Heimkehr statt, in Heck und Heid im ganz Banat. Der Landstrich, der ist aufgeblüht. Mein Kind, ich geh schon langsam mit. Auf einmal wollt jeder nordisch sein, um später in Sibirien Gauleiter gehen. Doch schlecht haben wir der anderen nie getan. Wir wollten mehr Freiheit und ein bisschen mehr Ruhe. Frucht und Feder, Gänse und Stut haben wir verkauft an Christ und Jud. Zu viel Blödsinn haben auch mir Schwoben noch gebellt, dass die Fahne steht, wenn der Träger fällt. Wer in der Dummheit alles glaubt, wer nie in Wandstrich tiefer schaubt, wer jeder Satz vor Wahrheit halt, der staunt sich, wenn der Vorhang fällt. Die Kleine, die sind leicht verdummt, dass es knippeldick vor alle kommt, haben wir dann gleich gewusst, doch war's zu spät, wir waren schon in Teufelskirch gerot. Die Zeit, mein Kind, die wird sich rächen, unser Banat wird an ihr verbrechen. Für mich war die Zeit ganz schön. Ich war jung und dumm und klein. Banater Spätheimkehr. Die Lieb zu dir, mein Ahnenland, ist mein angeborenes Recht. Die Lieb zu dir sei wie ein Brand, der nie verlöschen möchte. Die Lieb zu dir schon an der Wie, hat sie, meine Mutter, gesungen. Die Lieb zu dir ist nie, ist niemals ausgeklungen. Aus Treu zu dir habe ich manches Lied getraut. Sie haben mich wegen dir veracht, verspott, verschlau. Aus Lieb zu dir, geliebtes Land, habe ich manche Tränen vergossen. Du warst doch dann mein Mutterland, verbombt, verbrennt,
verschoss. Die Lieb zu dir war mir ein Halt, war noch so groß mein Not. Die Lieb zu dir, Urahnenland, ist wie ein Stück Brot.
Schwäbische Heimat in mannfremdem Staat, Sirmenslawonien, Batschka-Banat, Ofener Bergland, auch satt war dabei, die waren ja uns die schwäbische Türkei. Schwäbische Heimat, so manch liebes Nest, Werschitz, Weißkirchen, Ofen und Pest, Werbers, Fünfkirchen und Neusatz, Semlin, auch Harzfeld, Guttenbrunn, Raab und Appadin. Schwäbische Heimat an Donau und Theiß, goldene Fluren, Weizen und Mais, Sabe und Trau und Amaroscher Strand, der Saft der Reben bis zum Karpatenrand. Der Herrgott schenkt uns noch manches glückliche Jahr.